Nachdem wir so viele positive Bewertungen gelesen haben, haben wir uns entschlossen, das flauschige Haustierbett für unseren kleinen Liebling auszuprobieren. Sie ist ein ängstlicher Hund, besonders wenn wir nicht da sind. Durch das Bett hat sie einen sicheren Platz, wo sie sich gerne einkuschelt und beruhigt auf uns wartet. Der erhöhte Rand und die weiche Decke sind speziell dafür gemacht, dass sie das Gefühl hat, den ganzen Tag gekuschelt zu werden. Ich denke, das hat wirklich einen großen Unterschied gemacht. Ihr Zustand hat sich wirklich sehr verbessert und sie ist seitdem viel glücklicher und gesünder.